In rauer Wildnis mit goldgelbem Sand ein gewaltiger, schroffer Felsen stand. Unter diesem Felsen lebt in einem winzigen Häuschen das kleinste, ruhigste und friedlichste Mäuschen. Die Maus war so winzig, so unglaublich klein, sie fiel keinem auf, wirklich niemals. Nein. Sie wurde übersehen, gequetscht, getreten. Au, ouch! Wie traurig und schwer war doch ihr Mäuseleben. Oben auf dem Felsen jedoch thronte sorglos und erhaben der stolze Löwe. Er hatte das Sagen. Der Löwe kam sich sehr wichtig vor und bewies seine Macht durch ein dröhnendes Hoah! Er führte das Rudel, er hatte die Macht. Er zeigte es gern, er strotzte vor Kraft. Ja, alle bewunderten ihn, den mächtigen König der Tiere. Wenn ich doch nur, dachte die Maus, ihm ein bisschen ähnlich wäre. Doch eines Nachts in ihrem Bettchen schoss ein Gedanke ihr durchs Köpfchen. Sie streckte ihr Pfötchen weit empor. Ich hab's, rief sie, ich brauch ein Rohr. Stell dir vor, ich bin nicht nur lieb, ich mache mehr Grrr und weniger Fieb. Ich weiß, ich bleibe winzig klein, doch fände ich Freunde, wäre ich nicht mehr allein. Ja, dachte die Maus, ich muss wissen wie. Ich werde brüllen, jetzt oder nie. Doch, schluck, sie musste sich an die Bestie wenden, oje. Würde sie dann fest mal auf dem Teller enden? Die Maus beschloss, jetzt stark zu sein. Ihr Leben lang war sie immer nur klein. Sie fasste Mut, verließ ihr Haus und sah sich schon als Löwenschmaus. Der Gedanke daran war so fürchterlich, doch willst du was ändern, dann ändere dich. Sie kletterte weiter, sie war fast am Ziel, zum schlafenden Löwen. Was gar nicht mehr fiel. Und plötzlich, sie traute ihre Augen nicht, blickte die Maus in des Löwens Gesicht. Lieber Herr Löwe, schluck, ich bin nur ein Mäuschen und störe sehr ungern Ihr Mittagspäuschen. Doch nur Sie können mir einen Wunsch erfüllen. Wie lerne ich, wie Sie zu brüllen? Da wurde es still. Im goldgelben Land, der Löwe erwachte, die Mähne hochstand. Die Zeit verstrich langsam, so langsam wie nie, da brüllte der Löwe mit Inbrunst ein. Der Löwe zitterte, starr war sein Blick, wimmernd wich er erschrocken zurück. Tu mir nicht, bitte, das wäre mir ein Graus. Unglaublich, der Löwe hat Angst vor der Maus. Das Mäuschen fiebte, ich, dein Feind? Nur keine Bange, ein Freund wie ich, wie dich, den suche ich schon lange. In diesem Moment steckte ganz viel Magie. Die Maus fühlte sich plötzlich so groß wie noch nie. Sie sprach aus, was sie dachte, ganz ehrlich und frei. Und das schaffte man auch ohne Gebrüll und Geschrei. Sie teilten von nun an den Felsen, ihr Leben, ja. Für ihren Freund würde sie alles geben. Die Maus dachte, jetzt kann ich alles schaffen. Und der Löwe, der brüllte, doch diesmal vor Lachen. Ha, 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 ha. So fanden die beiden schließlich heraus, jeder von uns ist mal Löwe, mal Maus. Mhm.